Der Novene zum Segensfacher vom Allgäu, Augustinus Sieber. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme, des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme, des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme, des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Fünfter Tag Einleitungsgebet. Lieber, guter Pfarrer Hieber. Du hast während deiner Zeit als Seersorge vielen Menschen helfen dürfen. Schau jetzt auf mich und mein gegenwärtiges Anliegen. Anliegen nennen. Bitte bei Gott für mich, dass ich von allem Bösen, von Krankheiten, allen falschen Bindungen und Verstrickungen befreit werde und bewahrt bleibe. Hilf mir zur Versöhnung mit Gott und mit allen Menschen, um eine neue Zeit des Glaubens, der Hoffnung und der Liebe einzuleiten. Segenspfarrer Hieber, hilf, begleite und segne mich und meine Familie. Pfarrer Hieber, bitte für uns. Amen. Lieber, guter Pfarrer Hieber. Empfiehl mich dem Schutz der lieben Gottesmutter. Gib mir das Bewusstsein, dass ich in allen Lebenslagen immer zu ihr kommen darf. Denn es ist noch nie gehört worden, dass jemand, der zu ihr seine Zuflucht nahm, von ihr verlassen wurde. Hilf mir und allen Priestern, dass wir deinem Beispiel folgen und wie du unbegrenztes Vertrauen zur Mutter unseres Herrn habe. Pfarrer Hieber, hilf mir bei meinem Beten. Amen. Pfarrer uns, so der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der dich, o Jungfrau, auch mir zur Mutter gegeben hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der dich, o Jungfrau, auch mir zur Mutter gegeben hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der dich, o Jungfrau, auch mir zur Mutter gegeben hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der dich, o Jungfrau, auch mir zur Mutter gegeben hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der dich, o Jungfrau, auch mir zur Mutter gegeben hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der dich, o Jungfrau, auch mir zur Mutter gegeben hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, Jesus, der dich, o Jungfrau, auch mir zur Mutter gegeben hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der dich, o Jungfrau, auch mir zur Mutter gegeben hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der dich, o Jungfrau, auch mir zur Mutter gegeben hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Schlussgebiet für jeden Tag. Allmächtiger, ewiger Gott, du hast deinen Diener, Pfarrer Augustinus Hiber, zum guten Hürden für deine Herde bestellt und ihn mit großen Gnadengaben beschenkt. Ich bitte dich, erhöre mich auf seine Fürbitte und schenke mir die erbetene Hilfe in meinem gegenwärtigen Anliegen. Ich berufe mich dabei auf das heilige Evangelium, in dem es heißt, alles, um was ihr in meinem Namen bittet, werde ich tun, damit der Vater im Sohn verherrlicht wird. Johannes 14,13 Alles für dich, alles mit dir, dein Wille geschehe. Lob und Dank, Preis und Anbetung sei dir Gott, dem Vater mit dem Sohn und dem Heiligen Geist in aller Ewigkeit. Amen. Gebet und Seligsprechung jeden Tag Buter Gott, ich danke dir für die großen Gnadengaben, die du, Pfarrer Augustinus Hiber, geschenkt hast. Auch nach seinem Tod hast du unzählige Menschen die Kraft seiner Fürbitte erfahren lassen, indem du ihnen in ihren zahlreichen Anliegen und Nöten geholfen hast. Ich bitte dich durch deine unergründliche Liebe zu uns Menschen um zahlreiche Priesterberufungen und um die Seelessprechung unseres guten Segensfachers vom Allgäu. Amen. Amen. Liebes Blom Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich Weil du unendlich gut bist Mein Gott, ich hoffe auf dich Weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles lebenswürdig bist Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter Gottes überflutet ganze Menschen mit dem Gnaden mit dem Gnaden wirken deines unbefleckten Herzens jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen schmerzvolles und unbeflecktes Herzens bitte für uns wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und zu allen deinen Segen gib.